Großnichte. Wir haben uns lange nicht gesehen. Ja, das letzte Mal vor 5 Jahren beim Begräbnis meines Vaters. Was tust du hier? Ich bin Beaumont seit Monaten auf der Spur. Er und der Zirkel von Ossus glauben, dass du weißt, wo sich der Mondsee befindet. Schon wieder die alte Geschichte? Weißt du, welches Jahr wir schreiben? Der Zirkel ist nur zu real. Dein Großvater John musste dies vor seinem Tod erfahren. Beaumont ist jetzt ihr Anführer. Sie werden beim See nichts finden. Der Jungbrunnen ist bloß eine Legende. Wo ist Beaumont? Er entkam und tötete dabei meine besten Männer. Seht ihr? Beaumont geht nach Florida, um aus den Seminolen herauszubekommen, was er von dir nicht erfahren konnte. Und selbst wenn der See ein Mythos ist, es gibt noch spanisches Gold in den Sümpfen. Dann gehen wir auch dorthin. Großinquisitor, der Seminole sagt, dass die Inka das Wasser genommen haben, aber er weiß nicht, wohin sie gegangen sind. Überzeuge dich, dass er wirklich nichts weiß. Nehmt zuerst seine Zehen, dann seine Finger, aber einzeln. Wir haben einige Dublonen gefunden, aber der Großteil der spanischen Flotte ist noch vergraben. Holt das Gold. Wir suchen nach dem Wasser. Grabt schneller. Die Schöne und ihre Freunde werden bald hier sein. Sie sind keine Gegner für den Zirkel von Ossus. Vielleicht, vielleicht auch nicht. Findet das spanische Gold schnell, oder du verlierst mehr als nur deine Finger. Deine Vorfahren haben hier zuerst gegen den Zirkel gekämpft. Sie zerstörten den Brunnen und versenkten die spanische Schatzflotte. Das Gold könnte ganz in der Nähe vergraben sein. Keine Sorge. Beaumont wird das Gold nicht bekommen. Dieser Sumpf war der Mondsee? Ich sehe hier keinen Jungbrunnen, aber das Gebiet ist mit Dublonen aus dieser alten spanischen Schatzflotte übersät. Pass auf, zurück nach Florida. Ich beanspruche dieses spanische Gold und alles andere Interessante auch, was ich hier finde. Wir müssen die Außenposten zerstören, die die Schiffwracks verteidigen. Die drei Außenposten zerstören. Wir sollten uns mit den Seminolenstämmen in diesem Gebiet verbünden. Neben der Unterstützung im Kampf haben sie vielleicht noch nützliche Informationen für uns. Ja, wart einmal. Muss ich jetzt ein bisschen abbauen. Handelsposten. Da rum. Yes. Schön, ich geh mich um da. Bauen wir gleich. Hey, du hier. Kannst du sie auffordern? Respekt. Pass auf, wir benötigen. Amelia, die Mine in der Nähe eures Lagers ist erschöpft. Ihr müsst in den Schiffswracks Münzen sammeln. Yes? Münzen sammeln. Die Seminolen berichten von einer uralten Kanone tief in den Wäldern. Sie haben mir verraten, wo ich suchen muss. Ja, das ist ja, diese Rüpel. Alle auf die Dame. Los. Pass auf, Ziele über Ziele. Da bin ich noch gar nicht. Bitte, wir noch ein zweites Dorf. So, auf jeden Fall hab ich einen Punkt gekriegt. Und da können wir die Mörser. Wie viel nehm ich da? Drei Stück. Mach mal. Einen Mörser brauchst du immer. Yes, igual. Heil. Die Bumse sammeln mal. Münzquelle, da schau her. Yes? Commandment. Komm, hol mich doch. Hokester. Auf die Münzen, fertig, los, dät ich sagen. Yes. Pass auf, der Mörser ist bereit. Yes. Heil. Hokester. Ihr Blöden. Er hat meine Silo. Dieser Depp. Ready. Pass auf. Einer tragisch verstorben. Machen wir zwei. Ein Silo kostet grad ein bisschen Nahrung, gell? Yes. Pass auf, Siedler. Commandment. Hol mich doch. Hokester. Yes. Warte mal. Wie wenn ich da jeden Truthahn schlachtet? Und lieber sowas. Commandment. Meine Geschichte. Heil. Der geht um mich. Recht. Ich glaub, jetzt holt's ja noch an. Ichwol. Pass auf, Mann. Verstärkung. Yes. Avanza! So, das wird doch eine schöne Entfernung, oder? Da treffen wir gut. Weiter. Da, Flitterturm. Wir haben einen der Außenposten vernichtet. Es sind noch zwei übrig. Zwei sind übrig. Die da Deppen sind auch noch übrig. Aber nicht mehr lang. Schluss damit. What can I do? Down. Wobei, da drunten schon. Ready. Nehmen wir, Mann. Da wird's grätlich. Yes. Da sind wir schon aus. Eine Kaserne hab ich nicht, gell? Yes, right. Eure Soldaten stinken schlimmer als dieser verdammte Sumpf. Hey, soll das heißen? Ich hab saubere Soldaten. Ich waschen sie mindestens einmal am Tag. Yes. Pass auf, Kaserne. Her damit. Richt. Da ein paar Siedler. Ready. Der Außenposten, was sagt der dazu? Der steht da ganz gut. Commandment. Iwol. Iwes. Ja, verritten. Und zugehört. Imenaso. Avance! Yes! Ready! Lion! Ja, Freunde. Finger weg von dem Mörser. Mein Heiligtum. Commandment! Avanza! What can I... Attack! Wie schaut's denn aus? Habt ihr was auf Lager? Yes. Yiweth! Yekatempies. Katorats. Kariwentos. Katorats. Kariwentos. Jawohl. Ready. Avance! So, dann hätten mer noch einen Turm, gell? Haben mer gleich. Mit drei Mörser is er gleich fort. Nur grad den aufhalten. Ready. Avance! Pass auf, Mann. Eine vernünftige Salve, gell? Dann is er fort. Beaumont hat sich mit diesem Seminolenstamm verbündet. Wenn wir seinen Handelsposten zerstören, können wir uns mit ihnen verbünden. Pass auf, Musketiere. Eine Kanone. Ausgezeichnet. Wir haben alle drei Außenposten zerstört. Jetzt müssen wir nur noch Beaumonts Dorfzentrum zerstören. Sein Dorfzentrum, wo ist das? Da hinten. Onahot ike. Kariwentos. Yes. Yiweth! What is your command? He'en. Katorats. Ready. Avance! So, das war jetzt Stufe 18. Commandament. Yiweth! Den Handelsposten krallen mer auch noch. Yes. Kanone is am Weg. Ja, noch ein bissel. Da 10 Stück, gell? Heil. Ready. Yes, Tinyire. Heil. Oben stehen noch. Ja, so, so. In vor. Mich nicht. Commandament. Pass auf, die bauen mer behütten. Richt. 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 Command. Jawohl. Imeen aso. So, das Fort brennt. I'm ready. Pass auf, Mann. Wo brauch ich noch? Die Heilige Römische Armee. 2000 kostet die. Ein Wucherpreis. Yes. Ready. Commandament. Ready. Yes. Chefin, yes. Aber du. I'm going now. Yes. Avance! Hau ich das weg. Wobei, scheiß drauf. Ready. Imeen aso. Mann, viel Stück. Macht bestimmt keine Probleme. Commandament. Yiweth! Commandament. Aber die Kaserne, die haben wir weg. Das ist ja. Ja, der Haustür. Yes. Avance! Das heißt, wenn der Haustür hat, dann klopf ich an. Über en Besuch freut er sich bestimmt, oder? Ready. Iwes! Commandament. Yes. Da boni ernten. Yes. Im Grunde wollt ich grad das Dorfzentrum abreißen. Drück mich drüber. Ready. Ja, bitte mit Stay on. Commandament. Ready, iwal. Imena so. Was hat denn? Fühlt sich jemand angesprochen? Nee, oder? Oder nichts mehr? Geschafft! Beaumonts Lager im Sumpf gibt es nicht mehr. Freunde, das Lager liegt in Trümmern. Ergebt euch, oder ihr bekommt eure Strafe gleich hier. Milou, zum Angriff! Cooper! Das wird Beaumont büßen. Die Festung des Zirkels ist in Havanna, aber ich glaube nicht, dass Beaumont dorthin unterwegs ist. Die Seminolen haben eine Legende, aber ihr Häuptling kann das besser erklären als ich. In den Tagen des Ritters Morgan brachten die Inkas viele Fässer des Wassers ins Pacamayo-Tal. Beaumont sucht nach dem Wasser, also wird er dorthin gehen. Inka? Die Inka sind alle tot. Mein Vater erzählte mir, dass viele Gefangene in ihre Heimat zurückkehrten, als die spanische Flotte versenkt wurde. Dann müssen wir ihre Heimat vor Beaumont finden.